Der, die, das Wer, wie, was Wieso, weshalb, warum Halt's Maul! Wissenschaftlern bestätigt, dass Bigfoot tatsächlich echt ist und im Sierra Nevada Mountain Range lebt Ian, das musst du sehen! Och ja, ich hab das Wood real good Yeah, make that hardwood swing too Sehen wir uns das Ganze nochmal an in Slowmotion Die US-Regierung bietet jedem, der Bigfoot-Leben fängt, 5000 Dollar Holen wir uns diesen pelzigen Bastard! Hast du alles? Ich glaub schon, ich hab das Fernglas Oh, na hallo Ian Was machst du hier? Genau das gleiche wie du Ich bin hier, um Bigfoot zu fangen Wer zur Hölle ist das? Dane Chancen Jedes Mal, wenn wir in einem Bettstreit sind, besiegt er mich Wie bei der größten Kaugummi-Blase Der Preis für das beste Haar Und die erste Person, die eine Dampfwalze überspringt Nun, ich treff euch beiden Losers später Ich habe ein Bigfoot zu fangen Weißt du überhaupt, wo wir hinlaufen? Wir laufen ja schon eine ganze Weile rum Ähm, ja, siehst du, wir sind jetzt hier am oberen Zora-Fluss Wir müssen durch das versteckte Dorf, runter zur Brücke von Eldin und dann sind wir an der Helianischen Steppe Alter, ist das eine Karte von Zelda? Nein, da ist... Und wieso ist in der Helianischen Steppe genau ein Schloss? Weißt du was, äh, okay Lass uns Bigfoot fangen Gut, ja, komm Backe, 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 backe Oh mein Gott, Kledermäuse Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott Mund, Zähne, Lippen Das ist Wladimir Putin, du Idiot Alter, wie soll ich das denn wissen? Warte, warte Komm Es ist nicht das, wonach es aussieht Ich dachte, das wäre ein Fischermagazin Was willst du denn hier, Dane? Nun, ich dachte Da es wirklich schwer wird, Bigfoot zu finden könnten wir doch zusammenarbeiten und uns die Belohnung teilen Was denkst du? Ich weiß nicht, ob ich ihnen trauen soll Das ist das Schlimmste, was passieren kann Du machst ja zu viele Sorgen Dir Okay, Leute, fass da Können wir eine kurze Pause machen? Ja, ich hab verdammt Hunger Vielleicht willst du ja etwas von meinem K.O. Gas Alter, was soll das denn? Ups, falsche Flasche Mein K.O. Gas Was tust du? Nun? Ich hatte erst satt mir zu überlegen, wie ich euch loswerden soll Also wieso sollte ich euch nicht wie Bigfoots Kinder verkleiden? So wird eine größere Belohnung rausspringen Oh, seht mal, was ich noch gefangen hab Du hast Bigfoot gefangen? Darauf kannst du deinen getönten Arsch verwetten Nun, deiner ist getönt Deiner nicht zu sehr Wir haben uns echt Mühe gegeben Alter, mach dir keinen Kopf So wie Hannah Montana sagte Nobody's perfect Ja, damit hat sie Warte eine Sekunde Lasst uns raus hier, Shane Dawson Mein Name ist Dane Chancen Und wenn ihr beide nicht chill seid Dann erschieße ich euch beide mit diesem Betäubungsgewehr Macht den Ruf BAKA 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 Natürlich ist er nicht echt, du verdammter Idiot Das Video aus den Nachrichten war von mir Mein ganzer Plan war perfekt Bis ihr blöden kleinen Arschlöchern ruiniert habt Ich hätte alles mit diesem Geld machen können Ich hätte ein Haus kaufen können Oder ein Auto Ich laufe überall hin Meine Füße tun weh Aber so richtig Und ich habe es satt Ich meine, alles war super durchdacht Aber ihr beiden Idioten Sicherst meine Pläne Ich erschieße euch einfach beide Wow, danke Bigfoot Anthony, hol das Netz Schnapp ihn Wir werden reich Aber sowas von Alter, das können wir nicht antun Ja, bringen wir ihn weg von hier Sei frei Bigfoot Flieg deinen Weg in die Freiheit Ich dachte, Bigfoot kann fliegen Ja, dachte ich auch Ich meine, das macht er auch in der Sesamstraße, oder? Oh, Alter, das war Big Bird Ich bin so ein Idiot Danke fürs Abonnieren Bigfoot scheint ziemlich behaart zu sein Ich will auch Ohr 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 Vielen Dank.